Ja, wir sind hier, wir beide. So läuft das nämlich bei Anglern. Man connectet, dann schreibt man sich eine Nachricht und dann ist man irgendwo, man hat sich noch nie gesehen und angelt zusammen und ist verbunden, verbrüdert. So muss es sein. Genau. Boah, dicke Schleie. Dicker. Schön auf sich. Halt ihn fest. Halt ihn immer noch fest. Petri. Geiler Frisch, Alter. Guten Appetit. Also wie das halt ein richtiger Kartenangener so macht. Wir haben uns natürlich selbst die Pizza gemacht im Gaskocher. Also Bohnen und so, das ist irgendwie nicht mehr so. Nee, schon lange nicht mehr. 2017 macht man sich Pizza am Wasser. Ja. Ja. Im Disco-Licht verschwinden hinter mir die Berge. Das kinderlose Tinder-Volk betrinkt sich in Mois Tavern. Ja. Wie spät haben wir es jetzt? Ich glaub halb fünf oder so. Es geht so langsam die Sonne auf. Mitten auf Tour. Unser zweiter Karpfen. Unfassbar. Ist das geil. Mann, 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 Mann. So, bis gleich. Morgens um acht ist es. Wir werfen jetzt noch mal kurz hier aus. Gucken, ob wir noch was fangen, oder? Zwei Karpfen haben wir. Die Sonne ist so krass. Ich seh' die Pose gar nicht. Früher war ich ja immer ein ziemlicher Poser und heute seh' ich die Pose nicht. Also, so ändert sich das Leben, ne? Blumenmalen Hab ich mein Leben lang gesucht Dachte schon die Ozeane sind verflucht Blumenmalen Und du schenkst mir diesen Tag Leg eine Rose ab auf Hemingways Grab Das ist eben total Frühstück. Morgens. Wir angeln jetzt noch eine Stunde. Zwei Karpfen gefangen. Schlein gefangen. Ist alles egal. Es war unfassbar schön. Sieg's mir lieber. Danke. Kein Problem. Der erste Tour Ansitz hier. Dankeschön. Ansitz. Tour Ansitz. Genau. Also wir feiern ab, frühstücken hier noch ein bisschen und jetzt geht's auf die Bühne. Würzburg, rocken, wegmachen. Ging gleich die Termine los, also kurz ein bisschen aufräumen. Tschüss sagen, immer auch an einem Ort. Tschüss sagen, wenn man wegfährt, bin ich ganz wichtig. Ich will sehen, wie du lebst, denn mein Herz schlägt in dir. Blumen, hab dich mein Leben lang gesucht, dachte schon, all die Meere sind verflucht. Blumen, wollte dich nur kurz was fragen, geh ran jetzt, hallo, ich bin Martin. Blumen, hab dich mein Leben lang gesucht, dachte schon, all die Ozeane sind verflucht. Blumen, und du schenkst mir diesen Tag. So, das war's von uns. Wir waren am Wasser, ihr wisst, wir haben unfassbar krass gefangen heute und jetzt haben wir hier abgerissen. In Würzburg, Posthalle, bis zum nächsten Mal. Macht mal leer, Martin! Ich wünsch dir Glück auf deiner Reise. Sei nicht dumm, beweg dich leise. Halt dich fern von diesen aussterbenden Lebensformen. Ich bete, dass du diesen Plastikteppich nie zu sehen bekommst.